Hey Dickerchen! Hey Dickerchen! Hör auf mich so zu nennen. Du bist doch so ein Versager! Aufhören! Alles gut? Sie hat mich fertig gemacht, wie früher. Willst du drüber reden? Ich will, dass es aufhört. Kann ich mir. Bitte helfen Sie mir. Das kann ich nur, wenn du mir sagst, was genau passiert ist. Das kann ich nicht. Du musst. Ich kann nicht, ich kann nicht. Doch, du musst. Ich habe Angst. War mir schon immer klar, dass du so ein Schisser bist. Wie dein Schissvater. Der einfach abgehauen ist. Was soll ich tun? Frag sie, warum sie das tut. Wieso tust du das? Tue ich was? Mich so zu beschimpfen. Du hast es nicht anders verdient. Du bist genauso wie er. Ich habe es verlassen. Er hat mich im Stich gelassen. Ich hasse dich. Nicht sie hast dich. Du hast sie. Wirklich? Du kannst es jetzt gehen lassen. Du hast sie. Du bist anyways. Du hast sie. Du hast sie. Überourcelseits ein. Du hast sie. Du bist noch.